So. Ja, ich weiß, wo du. Ja. Und Eben. dann, aber ist ja so, dass wir gesagt Ich haben, glaube, die Türen sind offen. Ja, liebe Leute, wir sind jetzt unterwegs ins Tessin, schöne Italien. Und ja, ich nehme euch jetzt einfach mal mit. Sind gespannt. Guck mal, der Rasch, er ist ganz hinten allein. Ich bin schwarz. Wenn man hier links schaut, sieht man den Rhein. Das weiß ich, weil ich habe aufgepasst in Geometrie. Und das reimt sich sogar. Peter, würdest du mir jetzt für den ein Like geben? Ein Like soll ich dir geben. Ein Thumb up oder was? Oi, oi. Juhu. Okay, Boomer. Leute, das ist mein nächstes grosses Projekt. Ihr seht es. Der Brudi hat einiges vor. Grundidee. Und lustig müssen dann die einzelnen Szenen sein und die Momente und was immer man da noch findet, um zu machen. Wie die Geschichte ist sowieso nicht lustig, weißt du, die Story. Nee. Story geht um Traurigkeit. Auch die nackte Traurigkeit Kanone kann ist nicht die lustig Story sein. Nicht lustig, weißt du? Ich weiß schon, was du meinst. Ja, aber Bro. wenn Traurigkeit kann nicht lustig sein. Buondì! Insemmen. Wir sind in Locarno, Drehbuchbesprechung. Und der Mann hier, Zeki, wird die Welt vom Kino für die Schweiz neu erfinden. Ja. Das ist mal eine Ansage. Hey! Ja, es war eigentlich etwas eine eigene Welt, weißt du? Das ist nicht etwas, wo du irgendwo rein. Ich denke, es ist noch ein bisschen anders. Wie schreibt man das, Memes? Memes. Weißt du, wie man Memes schreibt? Nein, weiß nicht. Darum frage ich. Bitte, es ist 2020, gell? Ja, ich weiß, darum bin ich. Ich habe jetzt mal Memes geschrieben. Memes. Wie schreibt man es denn? Wenn ich jetzt zum Beispiel eine schöne Frau sehe, oder? Aha. Was muss ich zu ihr sagen auf Italienisch, dass sie anspringt? Che bella ragazza. Was heißt das? Oh, du wunderschöne Frau. Das tönt wie so eine italienische Käsemarke. Voglio fare amore Was con heisst me. Das verstehst das? du. Willst du Liebe mit mir machen? Was? Ja, das wird Das ist jeder. wichtig. Da lange nur meine Blick. Sì, amore mio. Gut, okay, gang jetzt bitte. Didi, ich check's nicht, du hast eine Brille, aber wenn du liest, setzt du die Brille ab. Nein, ich tue nicht lesen, ich tue schreiben. Beim Schreiben muss ich die Brille abziehen und beim Lesen ziehe ich sie auf. Weird flex, but okay. Und wenn ich unterwegs bin mit dem Zecki, ziehe ich die Brille ganz ab, weil dann möchte ich nicht sehen, was passiert. Guten Morgen, liebe Leute. Heute ist Tag 3. Und ja, wir machen jetzt noch unsere letzte Besprechungen und dann gehen wir langsam wieder heim. Ich bin noch nicht so ganz wach, aber dafür ist der Dieter wieder mal Energiebolzen. Heute ist der Final Countdown. Tag 3, Tag der Entscheidung. Ja, Hi Freaks. Genau. Wie geht's jetzt nach den 3 Tagen mit mir? Ich finde das jedes Mal absolut bereichernd und spannend, ja, was bei so einem Prozess alles passiert. Und ich glaube, wir haben wieder einige Hürden und Klippen genommen, die uns mehr zusammenbringen und jetzt zu mir? wo für einen Erfolg von dem Kann ich einfach Projekt. sagen, ich bin ein geiler Siech. Säcki. Was ist das für ein Gefühl für dich, um hier können mitzuschaffen? Ist gut, seriös, streng. Aber wir kommen ans Ziel. Sami, Ja, bist du zufrieden im Großen und Ganzen? Im Großen und Ganzen bin ich zufrieden, ja. Ja, liebe Leute, das Video habe ich übrigens mit der Kamera von Sony gedreht. ZV1 ist ganz neu vom Markt. Wirklich mega, mega easy, bedienbar, eignet sich perfekt für Vlogs, für jegliche Art von Videos. Und ja, ich kann es nur empfehlen. Danke, Sony, vielmals für das Ding und ja, ich werde es sicher weiterhin benutzen.